Die nachfolgende Sendung ist nicht für Zuschauer ohne Humor geeignet. Wow, was ein toller Tag in der Kita. Die Kinder haben gar nicht genervt. Aber hey, es ist ja Wochenende. Ich muss das Ganze ja nur noch 45 Jahre lang machen. Emotional damage. So, zuerst mal hoch in mein Eigenheim, weil ich muss gottlos masturbieren. So, aber ein bisschen Privatsphäre muss sein. Ihr dürft leider nicht zuschauen. Mamma mia! Wow! 30 Sekunden. Neuer Rekord. So, jetzt noch ein bisschen Spongebob schauen. Für 50 Cent lutsche ich dir den Schwanz. Wow, das ist meine Lieblingsfolge. Ich hoffe, ich schlafe nicht einfach. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? So, hallo zusammen. Herzlich willkommen zum jährlichen Mitarbeitergespräch. Wir werden euch nah dies nah reinrufen und wir werden schnell eure Arbeit bewerten und zusammen anschauen. So, der Erste darf auf jeden Fall schon mal reinkommen. Hallo, wer bist du? Ich bin Horny. Ah, danke für die Info, das hätte ich jetzt nicht gebraucht. Nein, ich bin das, was Horny sein beim Alex auslöst. Ah, stimmt. Kann das sein, dass du massiv Überstunden hast bei uns? Ja, 200 Stunden im Plus. Wenn ich darf fragen, Horny, wie gehst du so deine Arbeit an? Ja, sag ich dir ehrlich, eigentlich muss ich gar nicht viel machen, das macht's schon von alleine. Aber ich trolle sehr gerne um. Okay, der Vortrag ist mega wichtig. Ich darf den nicht verkacken. Ich muss jetzt denken, ich muss den Text auswendig können. Denk an Püppi. Denk an die Mom von deinem Bro. Oh fuck, man. Scheiße, wieso bin ich jetzt so horny? Ah fuck, man! Jetzt wird jeder meinen Ständer sehen, wenn ich näher führen muss. Zwar, ja, kleiner Schwanz. Das sieht sowieso niemand. Also, okay, danke. Nummer 2 bitte rein. Die Leute können denken, was sie wollen. I don't give a fuck, Alter. Die Leute können denken, was sie wollen. Ich garantiere dir jetzt. Okay, und welchen Zweck erfüllst du? Wallahi, oder ich schwöre auf das, oder ich schwöre auf dies, oder ich schwöre. Ne, Lüge. Cool. Memes. Brauchen wir eigentlich nicht. Sag, du fickst mich niemals, Kollege. Bleib ruhig, alles gut. Jeder braucht den inneren Manuelsen, oder? Du darfst bleiben. Patsch, patsch, patsch. Morgen, du bist Hilfsbereitschaft, oder? Ja, genau, das bin ich, ja. Hoi, ciao. Weißt du, dass du bei uns einen sehr wichtigen Job hast? Ja, ich weiss, und ich gebe immer 100% für meinen Job zu erfüllen. Ja. Aber wegen dir haben wir eine Anzeige am Haus, du Hurensohn! Hä? Aber warum? Erinnerst du dich nicht mehr, was letztens passiert ist? Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Ich werde von einem so einem Psycho verfolgt. Seit dem Bahnhof rennt er mir schon hinten nachher. Oh mein Gott, was ist das gewesen? Endlich habe ich dich eingeholt. Bitte, bitte geh weg. So, du hast deine Nasenlümpi vergessen am Bahnhof. Hier. Danke. So, wieder eine gute Tat vollbracht. Ah, das. Hallo, grüß dich wohl. An dich erinnere ich mich gar nicht. Gay. Ah, du hast den wichtigsten Job von allen. Immer wenn der Alex etwas macht, was gay ist, sagst du ihm das, oder? Gay. Was ist das gsi? Ja, bevor wir mit dem nächsten weitermachen, könnt ihr doch sehr gerne ein Like auf diesem Video geben. Porsche Panamera, der Hammer! 15.000 Euro im Monat. Danke, Mann. So, okay, der nächste kommt rein. Du bist Riz, oder? Ja, das bin ich, Chef. Ah. Du machst wirklich gar keinen guten Job, weißt du das? Hä? Doch? Weißt du noch letztens? Die ist ja richtig heiß, Alter. Die kann ich mir jetzt gleich klären. Hey Schatz. Ja, was ist? Willst du ficken? Oh mein Gott, weg! Gang weg, du hässlicher Hurensohn! Oh, hab doch nicht schnurren, Mann! Ich hab das Gefühl, du hast bei uns hier noch nie Erfolg gehabt. Ja, ich weiss, ich lehre noch. Und sowieso, sie war eh hässlich gewesen. Oh Gott, wir werden nie flachgelegt. Hallo, dein Name bitte? Hey, was geht? Ich bin Humor. Ah, schön. Dich finde ich cool. Wirklich? Ja, wegen dir haben wir sehr wahrscheinlich am meisten Probleme. Hä? Mehr als Riss? Ja, mehr als Riss. Oh nein, oh mein Gott. Was ist denn los mit dir? Meine Mutter ist bei meinem Autounfall gestorben. Ja, was soll ich sagen? Frauen am Steuer. Das wird teuer. Alter, ist das dein Ernst? Ja, aber. Nein, kein Aber. Jetzt schweigst du einfach bitte, okay? Halt dich ein bisschen besser zurück. So, und wenn euch das Video gefallen hat und wenn ihr findet, ich sehe hure heiß aus in diesem Anzug, könnt ihr sehr gerne einen Daumen gegen oben da lassen. Falls ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, könnt ihr sehr gerne ein Abo da lassen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss zusammen.